Sie ärgern sich über Bits, die bei hoher Schlagenergie brechen? Dann wird es Zeit, auf die Bitline Impact Flex von Würth umzusteigen. Durch ihre spezielle Torsionszone ermöglichen diese Bits einen Verdrehwinkel von über 30 Grad. Das macht sie besonders langlebig. Standard-Bits brechen unter extremer Schlagenergie häufig und sehr schnell. Impact-Flex-Bits dagegen absorbieren die harten Impulse und halten dadurch länger. So sparen sie sich eine Menge Zeit und Geld. Ein praktischer Partner für die Hochleistungsbits ist die passende Bitbox. Auf Knopfdruck schwenken die Einsätze heraus. Die Bits lassen sich direkt mit dem Akkuschrauber entnehmen. Nach verrichteter Arbeit kommen die Einsätze ohne Umweg wieder in die Box. Da geht nichts mehr verloren. Egal ob Hartholz, Metall, Blech oder andere Härtefälle in Sachen Schrauben, mit den Impact Flex Bits sind Sie für alles gerüstet.